Willkommen zur Folge 20 von Let's Play Together Minecraft. Es ist Nacht und wir schauen aufs Meer. Und ihr habt jetzt 3 Sekunden Zeit, um zu erraten, was jetzt denn gerade passiert. Eins, zwei, drei. Okay, gehen wir mal da rüber. Ja, wie ihr seht, haben wir da unser Haus voll TNT gemacht. Ein paar Bäume mit Lava überfüllt. Und da jetzt so ein Schalter. Soll ich den mal drücken? Was meinst Nein. Aber ja. Nein, ich möchte. Du? Okay, mach du. Ich flieg schon mal ein bisschen rauf. Wow, was passiert da? Wow. So, das wär's gsi von Let's Play Together Minecraft. Das ist sozusagen das Ende. Ja. Fliegen wir nachher da durch. Nein. Blöder Pilz. Dank, das kann schon. Oh, die schönen Bäume. Da kann man so schön rein. Da ist so ein Krater. Okay, und jetzt mit der schönen Ansicht von unserem Mond wäre das dann fertig. Ende, fertig, Schluss, aus, Amen. Tschüss. Also, Ah, guten Morgen. oh, Hast du auch so einen coolen Traum gehabt, wo wir die ganze Welt in die Luft gejagt haben? Oh, das war ein Albtraum gewesen. Wieso? Das war doch lustig gewesen. Ich denke, es Alle ist. Bäume haben brennt. Wow, Ja. Wow, schon gemeint, das ist ein Zombie. Also, Da Ja. ist leider letztes Mal der Server abgestürzt ist, haben wir halt jetzt so weitergemacht oben im Bett. Ich tue mal alles Zeug noch in die Kiste rein, die ich letztes Mal von unten mitgenommen habe. Und ich kann mal schauen, was unsere Monsterfalle so macht. Wo, nein, da will ich auch mitkommen, warte schnell. Ja, ich warte dann schon. Nein, das ist nicht sie. Das ist sie auch nicht. Aber das ist sie. Und es hat genau einen Cobblestone drin. Ja, Oh, ist auch jetzt ist gerade etwas reingehauen. Oh, ich mach. Oh, hey. Habe ich ein Schwert? Ich habe eins. Ah. Ah, da ist ja schon etwas. 3 Zombies. Warte schnell, warte, die sterben. Die sind jetzt gerade am Trinken, weil das Kopf nicht im Wasser ist. Oh, schau, jetzt ist der gestorben. Hat leider nicht gegeben. Auch nicht. Wieso gehen die alle nicht? Gitzige Scheibe. Egal. Ich habe dafür einen Cobblestone. Aber wir haben jetzt gesehen, dass es funktioniert. Genau. Aber ich habe im Fall. Warte jetzt mal schnell. Ist da ein Monsterfall, oder? Ja. Lass mich schnell da durch. Ist bei dir die Kiste auch offen? Da ist immer noch Licht drin. Schon logisch kommt da nichts. Doch, dort hinten ist einer. Ja, dort Siehst du hinten nicht? schon. Aber, wow. Shit! Ich habe im Fall gerade gemeint, du bist in einem Zombie oder so. Ich bin nur erschrocken. Die im Video sehen es dann auch. Ich hab so zusammengezuckt. So hinter mir einfach so dein Kopf. Ja, du siehst aus wie ein Creeper, aber. Ja und? Wie bringen wir echt das Licht weg? Ich weiss auch nicht. Wahrscheinlich gar nicht. Aber solange es, keine Ahnung, vielleicht, ich weiß nicht. Monster Dort unten ist spawnen auch ja noch viel trotzdem, Licht. oder? Ja, scheinbar schon. Okay, ich gehe mal mein Inventar leer und nachher gehe ich mal in unser Gewächshaus. Dort ist, glaub ich, schon ziemlich alles gewachsen eben. Cobblestone. Ich habe unten in einer Kiste habe ich alles Zeug gehabt, das ich dabei hatte. Und Seeds. Und Eimer. Ja. So, da ist nichts mehr drin in dieser Kiste. Zwei TNT vom letzten Mal. Und du hast nicht wollen, das Cobblestone-Haus in die Luft sprengen. Ja, da ist wirklich schon sehr. Noch nicht alles, aber sehr viel schon. Wir Weißt du, das sollten habe ich mal gerade herausgefunden letztes Mal. Wenn du dich duckst und über das Zeug hineinlaufst, nachher geht es nicht kaputt. Übers Getreide. Seeds. Ah. Ja, dann bist du wahrscheinlich musst du mit genug grossen Tempo drüber gehen, dass es kaputt geht. Das bringt aber schon noch das Gewächshaus. Es gibt ein bisschen Brot, würde ich mal sagen. Hast du Eben. Seeds dabei? Oder muss ich jemanden bringen? Es geht ja jedes Mal wieder. Aha. Ich habe 9 mitgenommen und jetzt habe ich 28. Jetzt haben wir auch wieder ein bisschen. Ich tue mal alles Cobblestone unten rein. Gell, machen wir unten dran Cobblestone-Kiste. Ja, die ist ja ziemlich schon fast ziemlich voll. Es ist die ober, eine von der ober einfach. So. Wow, ein ganzes Stack habe ich jetzt, aber ich habe, glaube ich, vorher schon ein paar gehabt. Wenn wir gerade Brot craften. Schau da, die da ist es genau. Und in der anderen haben wir noch nichts, oder? Wie? In der anderen haben wir noch nichts. Nein. Da könnte man eigentlich mit Kies füllen oder so. Oder Erde. Ja, egal. Weißt du, was könnten wir machen? Wir könnten dort wieder mal auf einen Minendurchgang gehen. 22 Brot. Wo haben wir die denn? Gar nicht. Essen, wo haben wir? Vielleicht können wir da unten eine Essenskiste machen. Steak. Das verrottete Fleisch. Also, ich glaube, das können wir auch zum Essen tun, oder? Ja. Ich hätte noch 5 Brot dabei. 7 Eisen. Dirt. Der gehört aber sicher nicht da drin. Ich gehe mal auf Kuhjagd. Für was? Aha, zum Dass wir eine Rüstung mal machen. Stick. Wir haben im Fall 15, nein, sogar mehr. 17. 13 haben wir doch. 13 17 Leder. haben wir. Ich habe auch noch ein Leder? paar im Inventar gehabt. Ah, aber wir brauchen trotzdem mehr. Kohle. Eine Axt hätte ich können mitnehmen. Da Haben wir hat's ja eine Axt? Ich muss kurz schauen nachher, warte schnell. Wir haben noch... Nein, wir haben keine Axt mehr. Aber ich kann dir schnell eine machen. Haben wir Obsidian? Nein. Müssen wir machen. Für was brauchst du überhaupt? Ich will mal ein Trampolin machen. Ein Trampolin? Ja. Und du hast das Gefühl, das geht? Sicher geht das. Seit wann? Ein Obsidian-Stück unten dran und dann ein Pressure Plate oben dran. Das ist doch ein Mod. Habe ich jetzt gemeint? Nein. Nein. Sicher? Haben wir Lava? Keine Ahnung, vielleicht kann uns ja das jemand von den Zuschauern beantworten. Aber ich habe jetzt gemeint, es ist ein Mod. Und Lava haben wir nicht, aber kannst du ja unten holen. Ja, mach ich. Was könnten wir machen? Monsterfalle haben wir gebaut. Eben, wir müssen mal wieder gehen, nach Diamant suchen. Und dein Teil da vorne dran. Ja. So. Mal schauen, ob etwas in der Monsterfalle ist. Ich möchte mal die erste Ente machen. Wow, ja, jetzt ist viel drin. Jetzt musst du kommen. Komm schnell. Komm so schnell ich kann. Ich sprinte. Wow. Moment, ich bin gerade dort. Langsam Lift. Wow. Das bringt's echt. Ja, würde ich auch sagen. Ich sammle es mal ein. Wie viel ist es? 4 Gunpowder, 5 Knochen, 3 Pfeile und 2 Zombiefleisch. Und das in dieser kurzen Zeit? Ja. Ja, wir müssen einfach immer wieder kontrollieren, sonst geht's mit der Zeit ja auch wieder weg. Ja. Nachher können wir ganz viel TNT machen und gleich noch unsere Welt in die Luft sprengen, nicht nur träumen davon. Lustige Witz macht er da. Also, was? Wir haben auch... Wow, ich nehme mal leiser. TNT gehört wahrscheinlich zu den Blöcken. Wenn wir das mal da rein. Und das auch, und das auch. Und brauchst du auch gerade der eine Rest nicht. Spitzhacke? Nein, ich habe nur eine. Wieso? Aha, für... Wenn Ich wir mach jetzt in die jetzt Mine einfach mal. runtergehen. Nein, ich mache jetzt mal 2 Axt und 2 Spitzhacke. Ich weiss grad gar nicht. Spitzhacke. Ich habe grad nicht auf die Zeit geschaut. Aber... Ja, ich weiss jetzt auch nicht. Ich denke, die Folge wäre jetzt eh gleich wieder fertig. Also, denkst du, wir haben noch Zeit, um schnell das Obsidian zu machen? Wolltest du es nachher abbauen? Wir haben keinen Diamantspitzhack. Ja, es geht sicher Aha, auch ja. nicht raus. Nein, du kannst nicht abbauen, aber du kannst es ja da setzen, du machst halt grad da. Aber ich glaube im Fall nicht, dass es ein Trampolin gibt. Und so kannst du es nicht abbauen. Ja, ein Pressure Plate brauchen wir noch. Ein Stein. Macht man das Cleanstone? Ja, ich glaub schon. Okay, jetzt haben wir kein Cleanstone. Was? Mach. Doch, wir haben doch da innen noch. Oh, dort haben wir so eine 2 Stacks. Oder auch nicht. Du hast alles zu dem komischen Stein verarbeitet. Ja, und es geht nicht so lang zu Ich glaub im Fall nicht, dass das ein Trampolin gibt. Das ist doch ein Mod. 100 Ja, Pro. sehen wir den. Au. Das ist so für... Ich habe gerade deine Falle ausprobiert. Das ist extrem effizient. Ich esse jetzt mal Zombiefleisch. Also, jetzt nimmt's mich ja Wunder. Ich glaub nicht, dass das funktioniert. Siehst du, was habe ich gesagt? Das ist ein Mod. Nein. Ist noch so viel drauf rumgumpen. Ich möchte aber gumpen. Jetzt haben wir auch so ein Obsidian mit einer Pressure Plate. Ja, egal. Also, machen wir die Folge mal fertig. Okay. Tschüss. Tschüss.